Lang isch's her, Ends November, hesch mir gschenkt en Kalender, kurz nachdem du mich verführt und mir uns au s erscht Mal. Und nach einem langen Kuss hast du Tschüss gehaucht in mis Ohr und du kämsch auch schon bald zurück von der grossen Reise. Auf jeden Tag vom Kalender, wenn ich das Türli aufmach, soll ich dann an uns denken. Und vor allem dran, wohin wir könnten gehen, das nächste Jahr im Dezember. Türli Wo geht's Weisse, wenn der Schnee schmilzt? Wer ist die Mutter vom Samichlaus? Fragt mich der Bub mit dem selber gebastelten Adventskalender in der Hand im Stegenhaus. Und während mir der rote Faden vom Samichlausmantel den Ärmel innenimmt, bestelle ich im Gedanken schon mal die imaginäre Mulde fürs Familienfest, um all den angesammelten Schrott hineinzuknallen. Auf, Türli zu, lass mir immer noch keine Ruhe, auch wenn ich weiss, dass es heisst, bei einem langen Schnuff geht immer ein Türli.